So, und jetzt san mer im Vulkanlabor. Do is e Dier. Oh. Also, wenn es immer viel Munition gibt, dann steht meistens irgendein Bossfight da. Da haben wir 11 Granaten, wir haben drei Handgranaten. Was haben wir sonst noch? Nur Handgranaten. Schrotflinten haben wir, Raketenwerfer mit 14 Raketen. Ja, MG haben wir auch alle voll. An die Szene kann ich mich erinnern. Und ich glaub, die wird relativ hässlich. Wir haben schon keine Energie mehr. Ja, was haben denn die für Knarren? Ja. Ich glaub, wir lohn gleich nochmal nei, weil das nicht ganz so elegant war, wie wir uns das vorgestellt haben. Wie viel sind denn das? Zwei haben wir schon erwischt. Ach, die haben schon wieder Raketenwerfer. Ja, leck mich am Arsch. Ja, das wird ja wieder ganz lustig da. Und da hat scheinbar jeder Gegner irgendwie Raketenwerfer dabei und die schießen da ununterbrochen. Und die haben auch unendlich Munition scheinbar. Ja, wie machen wir denn das? Die schaffen wir wieder nicht. Das können wir. Also das wird jetzt eine lustige Stelle. Sehen wir ja bereits, wie toll das wird. Ja, wie soll ich denn die alle besiegen? Mit Raketenwerfer. Jetzt mach. Also es geht gar nicht mehr aus, eh? Und die treffen wie die Sau. Und kämpfen auch im Nahkampf mit Raketenwerfer. Ja, das ist sehr nett. Ja, da haben wir wieder eine super Stelle gefunden. Ich glaub, wenn ich das durchgespielt hab, dann spiel ich Far Cry so schnell nimmer. Das sind ja die mit den Masken, die stecken extrem viel ein. Ja. Sehr schön. Also ich hoff, ihr habt wieder ein bissel Zeit, denn wir haben da was Längeres vor. Das wird keine 5-Minuten-Aktion. Und ich glaub, das wird auch nicht eine Folge. gut wie tot. Ja, das mit tot glaab ich da. Denn die kämpfen im Nahkampf mit Raketenwerfer. Und dagegen hammer natürlich überhaupt kaa Chance. Das tut ihnen überhaupt keinen Schaden. Also uns umso mehr. Ja, also ich hab überhaupt keinen Plan, wie ich das am besten anstell, damit mer das überleben. Wie viel kemmen denn da? Und da war schon wieder der Raketenwerfer. Is unmöglich. Ja, und da san mer schon wieder tot. Ja, ich muss da immer rein, weil ich die Raketen noch holen möcht. Weil mer die net da lassen wollen. Denn die hammer bitter nötig. Weil da kemmen mer net einfach so durch. Ja, jetzt mach. Ja. Jetzt arsch mich bloß net an. Ja, die treffen aber immer, also kaum gängen wir ums Eck, schon hammer Kugel im Kopf. Also wenn das wirklich net hilft, dann muss ich das offline machen. Weil das zieht sich sonst wieder zu lang hin. Das is fast wieder so e Szene wie die mit dem Jeep, wo mer gehabt haben. Die war ja auch extrem nervig. Und die hat jetzt den gleichen Charakter. Die ersten zwei gängen ja noch. Jetzt legt er sich hin. Ich frag mich, was die für Kanonen haben. Denn die treffen immer, also wir können uns verstecken, wie mer wollen. Tja, ich frag mich grad, wie mer das irgendwie am besten lösen sollen. Wir können ja net durchrennen. Jetzt, wenn mer da einfach durchrennen, dann wird's dann noch schlimmer. Ja, das bringt natürlich gar nix. Wir müssen die schon irgendwie hinlocken. Aber dann kemmen die mit dem Raketenwerfer und machen ja alles kaputt. Also wenn mer da stehen bleiben, san mer am besten dran. Wobei mer ja net alle zwei Seiten decken können. Das war der leichteste noch. Und die treffen immer, also das is unmöglich. Jetzt kemmen's. Nur die Waffen weg. Ja, wir können, wenn ich vier, fünf Mann ausschalten, sechs vielleicht, und dann is Ende, denn dann kemmen die Raketenwerfer und die schießen alles kurz und klar, was se erwischen. Und Medikit kriegen mer natürlich auch keins. Is ja logisch. Und da mer wir eh net verstecken können, is schnell aus. Wir müssen jeden mit dem Kopfschuss ausschalten. Dann warden die gleich fertig. Da kommt eh keiner mehr, oder wie? Und auch grad die da, die eh so verstecken. Ah, er lodt wieder noch, wunderbar. Ich weiß gar nicht, auf wen ich schießen will. Ja, da kommen wieder die Raketenwerfer und erledigen uns mit einem Schuss. Ja, wir sind immer noch dabei. Und ich hab das mittlerweile noch nicht geschafft. Zudem möchte ich das ja in der Aufnahme schaffen, nicht offline eigentlich. Weil sonst kommt das ja irgendwie blöd, weil wir die Hälfte verpassen. So, also wir konzentrieren uns jetzt und erzählen mal nicht so viel. Vielleicht schaffen wir's ja dann. Irgendwie. Ich befürchte allerdings nicht. Ja, die stecken extrem viel ein, die Typen. Oh, na. Wir leben noch. Aber gleich nimmer. Ja, ich glaub, das machen wir gleich nochmal. Hat nicht ganz so hingehaut. Ja, wir müssen das irgendwie mal schaffen. Das gibt's ja gar nicht. Also man sieht schon, Far Cry, also zumindest der erste Teil, hat sehr viel harte Steine. Und wir spielen ja nur auf Stufe Mittel. Es gibt ja noch, glaub, drei Stufen höher. Und die sind dann richtig extrem. Gleich wieder Luna. Was benutzen eigentlich die für Knarren, dass die immer treffen? Ja, ich hab keine Ahnung, was die für Knarren benutzen, aber sie treffen damit immer. Und sind ja irgendwie unverwundbar, vor allem durch die Schädel. Was es ja zusätzlich noch schwer macht. Also ich schaff's zumindest nicht. Es ist wirklich sehr schwer. Ich hab keine Ahnung, wie ich das damals geschafft hab. Jetzt grad mal alles weggehauen da mit die Raketen. Also mit die Granaten, mein ich. Ich glaub, das überleben wir wieder nicht. Da kommen die mit die Raketen wieder. Und die sind ja im Nahkampf auch unterwegs. Ja. Also die machen kurzen Prozess im Nahkampf mit Raketenwerfer. Selber nehmen sie keinen Schaden. Wir umso mehr. Also ihr seht schon, das ist sehr schwer. Und es ist noch eine richtige Herausforderung. Da ist, glaub ich, Teil 2 und Teil 3. Gut, Teil 3 hab ich noch nicht gespielt. Aber ich denke mal, dass das die zwei anderen Teile deutlich einfacher sind. Wo ist er denn? Wir müssen viel mit die Granaten machen. Ansonsten schaffen wir's nämlich überhaupt nicht. Oh, leck, sind da viele Leute hinten. Ja, jetzt kommen natürlich im Nahkampf mit die Schädel. Ich weiß schon gar nicht mehr, wo ich hinspringen soll. Wir leben noch. Noch. Aber ich glaub, nimmer lang. Waffe leer. Irgendeiner kommt. Nur ich weiß nicht wo. Wie? Wie, leben noch? Liegen alle? Na, leck mich doch am Arsch. Jetzt müssen wir grad noch einen Speicherpunkt finden. Und Medikit natürlich. Wir sind nämlich ziemlich ramponiert. Ich hoff doch, es liegt jetzt irgendwas umeinander. Denn das ist noch nicht der letzte Gegner. Also es waren noch nicht die letzten. Ich hoff sehr, dass wir einen Speicherpunkt kriegen. Granaten brauchen wir auch dringend. Wir haben nämlich nur noch eine.